Italien ist zu Gast in Mattersburg, mit Köstlichkeiten und südländischem Lebensgefühl. Organisiert wird diese Veranstaltung mit dem Titel Bella Italia vom Tourismusverband und Obmann Alfred Bandert. Auch Bürgermeisterin Ingrid Salamon genießt das Urlaubsgefühl mitten in ihrer Stadt. Wir haben wunderbares Wetter und die Ferien beginnen bald und es gibt eine positive Stimmung und wir versuchen natürlich wirklich das so zu fühlen, dass echte italienische Händler und Vermarkter herkommen, hier ihre Produkte verkaufen können. Es ist immer eine gute Stimmung und es gibt keine Hektik. So wie es in Italien ist, ist es dieses Wochenende auch bei uns in Mattersburg. Lassatni mal perché Ogni volta che devo lasciarti Sento tanta tristezza nel cuo' E mi resta soltanto la gioia Di pensare che io ti tornerò Di pensare che io ti tornerò Di pensare che io ti tornerò